Der Mainstream. Mainstream? Ich kenne mich hier nicht aus. Kann mir jemand sagen, wie ich zum Mainstream komme? Kann ich da zu Fuß hin? Und kann ich ihm in beiden Richtungen folgen? Ende. Entschuldigen Sie, ich habe mich gar nicht vorgestellt. Enderlin. Mein Name beginnt mit Ende und endet mittendrin. R steht links und L steht rechts. Kann ich etwas daraus ableiten? Ich habe ein paar Fragen. Wenn ich Strom spare, bin ich dann für oder gegen den Strom? Bedeutet Entschluss mit dem Strom und Beschluss dagegen? Lebe ich durch Reflexion bereits gegen den Strom? Warum ist es möglich, Heiterkeit in allen Richtungen zu verströmen? Bleiben meine Gedanken im Fluss, wenn ich sie zu Papier bringe? Wenn alle gegen den Strom schwimmen, ändert dann der Strom die Richtung? Aufgehen gegen den Strom. Nur weil es mich stört, dass einfach alle zusammen laufen und sich wegspülen lassen. Ich weiss, man sollte im Fluss sein, das will ich auch. Doch wer bestimmt in welcher Richtung? Einmal nur, wie es abgeht, mag ja fürs Wasser stimmen. Es gibt das Gesetz von der Schwerkraft, das ist in Ordnung, ich habe auch Gefallen an dem. Aber die Kraft gegen den Strom gibt mir halt schon das gewisse Kribbeln. Ich gehe meinen eigenen Weg. Dagegen. Wo dagegen dann? Einfach dagegen. Wo dagegen dann? Einfach dagegen. Strom aufwärts also. Wie der Lachs, der ganz oben im frischen Wasser leicht, damit die Jungmannschaft ein 1, 2, 3 den Fluss durchschwimmen kann bis zum Ozean. Dagegen. Warum dagegen? Warum dagegen? Zum kein Mitläufer zu sein. Kein Mitschwimmende. Aber wieso? Um den Menschen ins Gesicht zu schauen. Um sie zu fragen, wohin geht ihr? Wisst ihr, warum? Habt ihr ein Ziel? Gefährlich, mich dem Strom entgegenzustellen. Diesen Tieren, die im Galopp auf mich losstürmen. Staubwolken türmen sich, wallen, dampfen. Wie ein riesiges Muskelpaket drängen die Leiber der Pferde mir entgegen. Der Ton eilt ihnen voraus. Die Erde zittert. Noch bin ich ihnen nicht begegnet. Noch sind sie weit vor mir. Doch der aufgewirbelte Staub steckt in meiner Nase. Ich bin bereit. Ich denke mit den Füßen, ich stehe Kopf, ich schreie stumm, ich brauche meine Hände beim Reden. Ich lebe aus dem Bauch heraus, mein Herz schlägt wild und so lange trägt mich kein Strom davon. Doch dann, danach, erwache ich vielleicht. Wo? Weiß ich nicht. Und ich überlege mir, was ich getan habe.
Ich bin nicht mitgeschwommen, habe innegehalten, sah Menschen an mir vorbeieilen in Strömen. Ich trat zur Seite, nass, triefend. Ich entfernte mich und suchte Einsamkeit. Ich baute mir ein Haus, ich legte einen Garten an, ich habe gesät und geerntet, die Sonne wärmte mich, die Nacht beschenkte mich mit ihren Sternen. Ich denke mit den Füßen, ich stehe Kopf, ich kämme mein Haar gegen den Strich, ich drehe den Spieß um, ich weiche der schnaubenden Pferdeherde nicht aus, ich stelle mich gegen den Wind und während sich alles in mir sträubt, legt sich mein Haar. Auf dem See schwimmt eine Colabüchse. Oh, dass ein Blümchen daraus wüchse. Ein fadengerades Wesen spaziert durch die Luft. Den Faden siehst du kaum, doch den Duft. Er lässt deine Nasenflügel sich weiten. Ich näh mir ein Kleid und lass es entgleiten. Es fließt von mir weg. Ich bin nun ganz nackt. Ich mach nicht mehr mit, bis dass die Angst mich packt. Auf dem See schwimmt eine Colabüchse. Oh, dass ein Blümchen daraus wüchse. Sagen wir mal, bevor ich jetzt zum Ende komme, es regnet in Strömen auf einen Strom. Strom fließt aus unseren Steckdosen. Dosen sind mit Keksen gefüllt. Gefüllte Taschen leeren sich. Sich gut fühlen passiert nicht alle Tage. Tage wie heute vergesse ich nicht. Nicht alle schwimmen mit dem Strom. Strom ist kostbar. Kostbar ist, was mein Herz berührt. Berührt mich ein Stein? Steinalt ist auch eine Farbe. Farben bereichern mein Leben. Leben birgt Gefahren. Gefahren wird auf Hauptstraßen. Straßen bringen Bequemlichkeit und Zeitgewinn. Gewinn zahlt sich aus. Aus. Ach nein, noch was. Mit dir, so du mir entgegenkommst, fühle ich mich am meisten im Fluss. Herzlichen Dank.